An meinem Metabo AS18 Akkustaubsauger hat mich schon immer gestört, dass der Schmutz sich im Staubsaugerschlauch sammelt. Irgendwann hat sich da so viel Dreck und Staub angesammelt, dass man gar nicht mehr richtig saugen kann. Um das Problem zu lösen, habe ich einen Einsatz designt, den man in den Staubsaugerschlauch einführen kann. So kann der Schmutz ungehindert in den Staubsauger reinströmen. Man kann den Staubsaugerschlauch hinterher ganz einfach mit dem Einsatz in den Staubsauger einstecken. Wenn ihr auch Interesse habt, schaut in meinem eBay-Shop vorbei.